trotz seiner Distanz Deutschland gegenüber blieb Heine dort tief verwurzelt. Das merkt man an den Gedichten, die er im Pariser Exil schrieb. Immer wieder geht es um sein Vaterland. Und mit dem tat er sich schwer. Aber die ganze Zeit träumte er von Eichen, Veilchen und anderen deutschen Symbolen. Auch diese Zerrissenheit ist irgendwie typisch deutsch. Ich hatte einst ein schönes Vaterland. Der Eichenbaum wuchs dort so hoch. Die Veilchen nickten sanft. Es war ein Traum. Es küsste mich auf Deutsch. Sprach auf Deutsch. Glaubt es kaum, wie gut es klang. Das Wort, ich liebe dich. Es war ein Traum. Heine war Rheinländer und er liebte seinen Fluss. Wenn ich am Rhein entlang fahre, muss ich immer an sein schönes Gedicht denken, das da heißt: Berg und Burgen schauen herunter in den spiegelhellen Rhein. Und mein Schiffchen segelt munter, ringsum glänzt von Sonnenschein.